Jetzt habe ich ein Bummerl gehabt. Und Bummerl, das schreibt man B-U-Doppel-M-E-R-L. Bummerl. Also keine Bommel auf der Mütze tragen, sondern ein Bummerl. Ich habe immer ein Bummerl. Ein Bummerl, ich habe Pech gehabt. Der Rammler, ein Rammler heißt er, vom Rheinland, der sieht das Gleiche. Einer ist immer der Loser. Ach, der Stefan Rammler. Ja, der Stefan Rammler, ist immer der Loser und der lucky Loser. Das sieht man beim Skispringen auch, sind ja die Verlierer. Aber Pech und Verlieren, das liegt da nebenan. Nur, dass man halt, der eine sagt, einer hat immer das Bummerl und der eine singt, einer ist immer der Loser. Hubert, ist es ein altes Wienerlid oder nicht? Es ist ein altes Wienerlid, ja. Danke. Und von mir? Ja, viele kennen das und singen noch mit, mit Loser. Aber das ist von... Ach du, der Stefan hat das quasi von einem... Ja, natürlich, glaube ich, das hat er übernommen von dem. Bloß hat er im Rheinland gesagt, war halt nicht Kummer, sondern der Loser. Und das ist vom Rheinland sein. Ach, der Stefan Rammler hat das quasi übernommen und übertragen? Ja, genau. Ach so. Also das wusste ich nicht. Na ja, so schaut's. So schaut's aus. Klaut hat man schon überall, ob ein Text oder eine Melodie. Ohne hat immer verloren. Ah ja, das ist ein Wienerlid. Ah ja. Interessant hat der Stefan viel Geld mit verdient. Das ist ein riesen, riesen Ding. Verrückt. Zwei große Uum, die Schupfenkreuzer, ein kleiner bleibt bei ihnen stehen. Das Milchgeld hat drins am Handel, spielt mit und ist gleich in der Höhe. So hat es mit dem Buben begonnen und dieser kleine Bub war ich. Ich hab was nicht zu Herzen genommen, drum ist das nicht gescheit geworden aus mir. Ohne hat immer das Bummerl. Nicht Bummerl, sondern Bummerl. Bummerl, okay. Das hat mit Buben nichts zu tun. Bummerl. Ohne. Also das tun wir singen und dann tun wir nachher ein bissel unterwegs. Ohne hat immer verloren, aber ich hab mein Leben lang das Bummerl. Ja, war ich vom Glück. Ein Stiefkind. Ein Stiefkind. Ein Stiefkind. Ein Hinterzimmer in der Vorstadt. Ein Spiel, ein Wein, ich war auch dabei. Hab Karten gespielt mit ein paar Freunden. Am Schluss da war ich ganz allein. Am Anfang hab ich gesetzt mein Bargeld und später hab ich Schulden gemacht. Mein Gut und Geld hab ich verloren, mein Weißfahrt mich rüber gemacht. Weg, weiss er. Durchm Fensterstock, lass weg, weiss er. Ohne hat immer das Bummerl. Ohne muss ich immer verlieren. Aber ich hab mein Leben lang das Bummerl. Ja, weil ich vom Glück ein Stiefkind bin. Ein jeder Mensch, der lebt zerleben. Der lebt zerleben. Der ohne Pakt und der Handel von sich. Dann hat man sich das Darm besonnen, ja dann ist es meistens schon zu spät. Und hat und ist man erst vom Glück verlassen, ja dann sucht man auch einen festen Halt. Man sucht und sucht das ganze Leben. Auf einmal ist man grauer durch. Ohne hat immer das Bummerl. Ohne muss ich immer verlieren. Aber ich hab mein Leben lang das Bummerl. Ja, weil ich vom Glück ein Stiefkind bin. Ja, weil ich vom Glück ein Stiefkind bin. Ja, ist das ein super Lied, ja. Wunderbar. Und der hat das aber auch lustig übersetzt, der Stefan Ratter. Ich liebe dieses Lied. Das ist ja auch von Stefan Ratter. Das ist eine super Version. Ja, natürlich. Und die Proversion ist ja geil. Ich finde schon das Scheiße. Ja, ja. Aber er hat das natürlich ein bisschen vor. Ja, ja. Hat schon lustig. Das ist lustig nicht. Das ist lustig nicht, dass das alles gestanden ist. Ja, das ist ja. Das ist lustig. Ach, Wahnsinn. Der Hubert. Das klang schon wie die Psoffene. Ich brauchst du nicht ein anderer Psoffes. Das mach ich. Wenn ich mit der Elektronik spiele, dann kommt der. Er fällt besser aus. Auch ein Weinstil-mäßig. Dankeschön. Nichts zu danken. Dankeschön. In Kleinigkeiten bin ich immer großzügig. Wenn ich mache jetzt zu sehen, dann bin ich grob.